mich gerade ein bisschen verfolgt hier. Ciao, ne? Leute, ein ganz spontanes Video, ganz spontan. Oben sind Geräusche gewesen. Ich habe sofort meine Cam geschnappt, wollte direkt mal dieses Video für euch machen und euch einfach mal mitnehmen. Einfach um zu gucken, was abgeht in dem Haus. Ich habe eine Taschenlampe mir schnell besorgt. Wir gehen nach oben. Klar, ich kann auch Licht anmachen, aber im Dunkeln ist einfach mehr Paranormales hier bei uns im Haus. Und deswegen, wir gehen einfach mal zusammen hoch und gucken, was los ist, Leute, okay? So, auf geht's, Leute. Von hier oben sind jetzt die Geräusche gekommen. Das ist ja auch immer der Raum, wo wir unsere Videos drehen. Nur klar, ich kann Licht anmachen, aber ich lasse das. Ich will wissen, ob hier irgendwas vor sich geht. Ich sehe schon, was los ist. Leute, ich habe einen Herzschlag von 1000. Das Licht ist aus, die Kerze ist aus. Scheiße, Alter. So, Kerze an. Alter, ich bin voll nervös, ne? Ich bin voll nervös. Ich habe eine neue Kerze extra genommen. Ich bin alleine hier oben. Die Haunted Door, Leute. Die Haunted Door, Leute. Ich krieg die Krise hier. Ich weiß jetzt nicht, ob das Geräusch von hier kam, ob irgendwie was an der Kiste war. Wir haben ja extra den Salzkreis drum. Da scheißt mir eine Hose, Leute. Ich scheiß mir hier eine Hose. Ich schwör euch. Ich hab mal Angst, Alter, dass der Salzkreis hier nicht richtig geschlossen ist. So. Okay, Leute. Okay. Okay, Leute. Ich habe echt Herzrasen, ne? Ich habe einen Puls von 1000, glaube ich. Also müsst ihr euch echt vorstellen, ihr sitzt unten, guckt Fernsehen und dann hört ihr irgendein lautes Poltern. Ihr habt echt gar keinen Plan, ich habe echt gar keine Ahnung, was das gewesen ist für ein Geräusch. Das kam auf jeden Fall von hier oben, weil die anderen Türen sind zu gewesen im Haus. Ja, man kriegt wirklich, wenn man sich mit sowas beschäftigt, irgendwie schon echt manchmal bei den kleinsten Geräuschen schon eine Panik. Tief durchatmen. Ihr müsst euch jetzt auch mal reinziehen, Leute. Ich stehe hier, im Hintergrund ist unsere verfluchte Puppe, unser Haunted Doll mit einem Salzkreis und mit einer Kerze. Ihr müsst euch mal diese Szene vorstellen, Leute, wo ich mich gerade aufhalte.
Und hier oben auf jeden Fall das Geräusch. Ihr fragt euch, wie kann ich hier so cool stehen? Keine Ahnung, ich weiß das selber nicht. Mal hier. Mal schauen, ich hänge auch noch wirklich mit meinen Schuhen von zu Hause rum. Kack mir hier eine Hose, Leute, ey. Okay, das Bild haben wir extra abgenommen. Puh, Leute. Scheißt mir hier in der Buchse hier oben. Aber ist wichtig. Hier ist ja noch das vom letzten Ritual. Und hier könnt ihr auch noch mal ganz genau sehen. Kinn, Mund auf, Augen, Käppi und auch unser Rick. Ne? Also das Einzige, was passiert ist, die Kerze ist aus gewesen. Die kann von alleine ausgehen, absolut normal. Das muss jetzt nichts Wildes sein. Ich mache da die Cam rum. Also klar, eine Kerze kann von alleine ausgehen, absolut. Nur das Geräusch war einfach zu laut und deswegen habe ich mir halt sofort die Kamera geschnappt und bin sofort los. Was es war, keine Ahnung. Ich wollte euch nochmal kurz ein Statement geben und ich fühle mich scheiße hier oben, bin ich ehrlich. Mit dem Viech hier im Haus geht's dir gar nicht gut. Wir sind auch am Überlegen, ob wir die Puppe wieder auslagern außerhalb des Hauses. Ich gehe runter. Leute, haut rein. Behind you.